So, es waren viele Reden mit wichtigen Botschaften, aber jetzt gehen wir dann langsam wieder zurück zur Musik. Zurück zu The Sound of Music, zu einem der berühmtesten Songs des Musicals, Something Goods. Weißt du, Maria, Liebe allein reicht nicht. Was willst du, machst du mit mir Schluss? Nein, aber ich habe heute Abend gelernt und ich hoffe nicht nur ich, dass das Haus, das man sich baut, auch von gemeinsamen Werten getragen werden muss, die man miteinander teilt. Menschlichkeit, Mut, Akzeptanz. Du hast mir die Augen geöffnet, ich danke dir dafür. Ach, Georg, ich bin ja nur ein einfaches Mädchen aus den Bergen. Ja, und dieses einfache Mädchen aus den Bergen, das möchte ich heilen. Ja, darf ich zuerst die Frage stellen? Ja, und die Antwort ist ja. Willst du mich heiraten? Ja. Aber wirklich? Ja. Endlich ein Kuss. Das kitzelt, oder? Wahrscheinlich. Georg, ich habe auch noch eine Frage. Ja, Maria? Denkst du, dass man jemals ein Musical über uns schreiben wird? Über uns? Ja. Nein. Das kitzelt, oder? Ja. Ja. Das kitzelt, oder? Ja. Ja. I must have done something good Nothing comes from nothing Nothing ever could So, somewhere in my youth Or childhood I must have done something Something good I must have done something good I must have done something good I must have done something good